die Frösche. Ein großer Teich war zugefroren. Die Fröschlein, in der Tiefe verloren, durften nicht ferner quaken noch springen, versprachen sich aber im halben Traum, fänden sie nur da oben Raum, wie Nachtigallen wollten sie singen. Der Tauwind kam, das Eis zerschmolz, sie ruderten und landeten stolz und saßen am Ufer weit und breit und quakten, wie vor alter Zeit, die Frösche.